Hol mal die Kühltasche. Badam, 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 bam, bam, badam. Badam, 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 badam. Hallo und herzlich willkommen zum 24. Gitari Adventskalender-Türchen. Ja, heute ist Heiligabend und ich bin traurig. Traurig, dass das, und mir ist auch ganz ehrlich, heute ist es mir scheißegal, wie lange dieses Video dauern wird. Ich werde so in der Art weitermachen. Ich werde auch wieder durch Pyramiden krabbeln und alles Mögliche tun, aber ich werde so weitermachen, weil ich habe gesehen, vielen Dank für diese 43.000 gefühlten Kommentare, für den Beitritt bei Patreon von so vielen neuen Gitagians. Ich bin echt zutiefst ergriffen, das ist jetzt auch nicht gespielt, ich bin total begeistert. So, und natürlich wollen wir heute auch wieder was Tolles machen, was ich sagte, die letzten Meter bis zum Jahresende. Was ist es? Final Countdown. Final Countdown für Lagerfeuergitarre. Wie geil ist das denn bitte? So, wir wollen aber nicht nur den Song spielen, sondern wir wollen auch das spielen, was den Song besonders catchy macht. Und zwar die Intro-Fanfare. So, und da kriegst du jetzt nochmal einen geilen Schubs an Infos, wie du, wenn du, das ist nur ein Aufhänger. Der Song ist eigentlich auch wieder scheißegal, was ich immer sage. Der Song ist vollkommen Wurst. Aber wenn du weißt, hier Tacheles Sur, habe ich alles drauf. Ich will nicht immer mit diesen Zetteln rumwählen, aber es macht halt Spaß und ich bin halt Lehrer und alles. So, und das wollen wir heute machen. Ja, im allerersten Gitaria Adventskalender-Türchen hat ja mein Kollege, der Verrückte mit diesem Anzug, gesagt, dass er dann wieder da ist. Ja, der hat sich irgendwie noch nicht wieder gemeldet, aber er hat mir ein Paket geschickt und ja, das wollte ich mal kurz aufmachen. Ich bin gleich wieder da. Warte mal. So, ich bin wieder zurück. Ja, das war ein Paket. Ein Weihnachtspulli mit E-Gitarre Weihnachtsmann. Ja, wie geil ist das denn? So, es soll auch sofort losgehen. Ich will dich nicht langweilen. So, für dieses Video, für das letzte Gitaria Adventskalender Türchen Nummer 24, nehme ich mir die Gitarre aus dem allerersten X-File. Und zwar, hier steht sie, das billige Miststück von Yamaha. Eine ganz günstige, preisgünstige Akustikgitarre. Okay, so, und es soll auch sofort losgehen. So, wir werden jetzt natürlich Final Countdown für die Lagerfeuergitarre machen. Es geht sofort los und zwar wedel ich auch wieder mit Zetteln herum. Als erstes machen wir, bevor wir machen Screenshot, kannst gleich 2 Screenshots machen. Den machst du so rum, ne? Das ist der komplette Song hier. Ich habe nämlich eine total liebe Schülerin, die heißt Francis und die hat sich neulich diesen Song gewünscht. Liebe Grüße und frohe Weihnachten an dich, Francis. Ja, Final Countdown haben wir damals mit irgendwelchen Rock-Cover-Bands irgendwie immer mal wieder gespielt. Ich habe mir den nie aufgeschrieben, weil als Rockband, Rockgitarrist oder in einer Band so mit Rocksongs ein Pult auf der Bühne sieht immer kacke aus und auch mit einem Capo bist du in einer Rockband dann eher ein Pflegefall. So, egal jetzt. So, wir benutzen nachher ein Capo, dann kannst du den Originaltonart auch mitspielen. Ich habe auch Stargäste eingeladen heute. Ja, virtuelle Stargäste. Gut, okay, so, wir wollen anfangen mit dem catchy Intro und zwar der Fanfare. So, mach davon bitte auch nochmal einen Screenshot. So, was habe ich hier? Ich habe einen Griffbrett, bitte nicht weglaufen. Bitte, bitte nicht. Ich habe gelesen, dass viele Leute sich mit diesen Landkarten überfordert fühlen. Die einzige logische Lösung, verdammte Scheiße, ist eine Landkarte. Ne? Da kannst du dir alles selber zusammen und du kannst machen damit, was du willst. Okay, es geht los. Ne? Also, was macht der Final Countdown aus? Also man hört vorne, ja, irgendwie diese U-Boot
Alarmtröte da, dann irgendwie ganz wichtigen englischen Funkverkehr. Ja, so, und dann hört man irgendwann dieses Ma, ne, quasi diesen ersten Akkord. Ich mache das mal ohne Capo erstmal, später nämlich nochmal ein Capo, sonst funktionieren meine Stargäste nicht. So, E-Moll. Da ist der erste Ton. Das ist ein B. Ich gehe erstmal die Akkorde durch. Ich blende es dir ein, kannst ja sehen. Es geht los. Da, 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 E-Moll, brauche ich glaube ich nicht zu erklären. Dann kommt C. Da, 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 C-Dur. A-Moll, da, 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 und da. Und dann kommt D. Da, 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 B7 dann und wieder E-Moll. Da, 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 das wiederholt sich nochmal. Da, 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 A-Moll, da, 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 Fuß bitte. Da, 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 da. So, im Intro kommt das 4-mal. Ich habe jetzt nicht genau geguckt, aber das Intro dauert fast 1,5 Minuten, also ähnlich so lange wie bei Money for Nothing von den Dire Straits, bis das da mal losgeht mit dieser Gitarre, Alter. Ne? So, genau. Da, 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 was haben wir denn? Da, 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 da. So, ne? Du kannst ja lesen, ich blende es ja ein. E-Moll und dann D. Kennst du D mit dem Fis im Bass? Ja, ne, bitte. Ne, hier ist ein D-Dur. Und D-Dur hat die Töne D, Fis und A. D-Dur fischt aus dann. Ne? Und was auf der dünnen E-Seite hier mit dem Mittelfinger passiert, kannst du auch mit dem Daumen, das ist nämlich auch nochmal ein Fis. Ne? Seit Geburt getrennt, die E-Seiten, dicke E-Seite, dünne E-Seite, also hier Fis, Fis. Ne? Okay. Da, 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 da. So, jetzt kannst du das so greifen, entweder D-Dur so, Daumen oben drüber, oder so. Hier wissen viele vielleicht auch nicht genau. Ich weiß ja nicht, wer das Video guckt hier. Ne? Kannst du auch so greifen, lässt die dünne E-Seite einfach raus. Ne? Ich will auch nicht so hetzen. Wie gesagt, mir ist scheißegal, wie lange das heute dauert hier. Ne? D, das nenne ich immer, hier in der Guitarrier 51 heißt dieses D das AC/DC D. Ne? Hier quasi. Ne? Weil wenn du das greifst hier und zum Beispiel so eine Rocknummer, kannst du ja auch am Lagerfeuer spielen, hier mit so einem Akustikding hier. Guck mal, brauchst du nur einen Finger nehmen. Hier ist ein D mit dem Fis im Bass, hier ist das G, ein G5. Dann dämpfe ich die A-Seite ab und eine dünne E-Seite. Kleine Info. Brauchst du fürs Lagerfeuer nicht unbedingt, aber für Rocksongs auf jeden Fall immer. Okay? Da, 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 G und dann ein C und B7. Da bleiben wir dann auch. So, und dann kommen 4 Takte, den Song erkläre ich später. Jetzt soll es ja erstmal um dieses eine Intro gehen, um dieses ganz bekannte Motiv da. So, und da brauchst du nur 6 Töne der natürlichen Molltonleiter. Ne? So, und ich blende das Blatt ja ein, damit ich damit nicht immer rumfuchteln muss. Das nervt mich und dich wahrscheinlich auch. So, und zwar, guck mal hier, dicke E-Seite. E, Fis, G, pro Bund ein Finger. Ne? Wenn du jetzt hier vorne nichts mehr greifen musst, kriegst du die Leerseiten ja geschenkt. E, Fis, G, A, B, C. Die komplette Molltonleiter wäre D, E, Fis, G, A, B, C, D, E, Fis, G, A, B, C, D, E. Okay? Aber die Fanfare, wie auch viele andere Lieder, ich erspare mir mal die Beispiele, das dauert sonst ewig, wir haben ja noch einiges vor, du kannst mit diesen 6 Tönen ganz viele Sachen machen. Ne? Und der Vorteil ist, wenn du jetzt mit Tönen lernst, guck mal auf das Blatt da, guck mal, wo du die Töne sonst noch findest. Guck mal, du kannst natürlich hier auf der D-Seite im zweiten Bund, so, jetzt kommt die goldene Faustregel für Fingersätze, für Tonleitern. Pro Bund ein Finger. Ne? Zeigefinger, so, zweiter Bund. So, das F haben wir in der Tonart nicht, deswegen lassen wir das mal raus, das klingt echt schief. So, Ringfinger, 4. Bund. Fis, ne? Kleiner Finger, das ist dann im 5. Bund, das ist ein G. Ja? E, Fis, G. So, und diese beiden Scheiben, die ich jetzt immer in Pink da eingezeichnet habe auf dem kompletten Brett, die nennen wir hier in der Guitarrier 51 Moltadella. Weil das komplette Griffbrett mit der Dur- und der Molltonleiter aufgebaut ist wie ein Fastfood-Burger. Es gibt auch noch 2 Scheiben Durke und eine Scheibe Käse. Und das deckt das komplette Griffbrett mit allen Tönen ab. Mache ich demnächst auch auf Patreon. Habe ich ja schon erzählt, ja ist ja egal. Ne? Ich will dich jetzt nicht hier nerven damit. Und Patreon,
auf Patreon gibt es wirklich geilen Scheiß. Ne? Das mache ich alles dann noch. Du brauchst nichts knüppeln und auswendig lernen, wenn ein paar Sachen funktionieren. Also, du siehst ja schon, ich wähle trotzdem nochmal damit rum, wie viel diese 6 Töne abdecken. Der einzige Ton, der jetzt nicht hier Mitglied ist, das ist der Ton D. Ansonsten sind alle Töne drin. Also, warum wir das jetzt 2 Scheiben Mortadella nennen, ist E, Fis, G, habe ich ja gerade schon gesagt. Also E, Fis, G, Zeige, Ring, kleiner Finger, pro Bund ein Finger. Auf der nächsten Seite darunter, die G-Seite, hast du die Töne A, B, C, das kleine Solo-ABC. Habe ich auch schon gemacht, in einer anderen Tonart. Ne? Also E, Fis, G, A, B, C. Und diese Töne wiederholen sich ja überall. Das ist hier, ne? Und natürlich hier unten. Und wenn der Hals, ich komme da nicht so gut hin, aber das reicht dann auch. Ne? Und was ich jetzt hier zum Beispiel gemacht habe, es gibt einen sogenannten Quartauftakt. Handy. Ne? Bella Ciao. Genau. La da da da. B. Immer vorweg das B. Und du kriegst diese Töne geschenkt hier, gerade in E-Moll, wir sind in der Tonart E-Moll unterwegs, E-Moll G-Dur, ne? Da kriegst du diese Töne geschenkt von den Leerseiten. So, und meine große Bitte an dich, bitte tu dir einen Gefallen, dir selber, nicht mir, sondern dir, und fummel erstmal einfach mit diesen Tönen herum. Das geht gar nicht darum, dass du jetzt so Metronom irgendwie statisch irgendeinen Scheiß spielen musst. Nee, bastel damit rum, nehmen wir einen Backing-Track, machen wir auch gleich noch, und erfinde kleine Melodien in Moll. Ne? Es ist immer Moll. Ist doch geil, oder? So, okay, pass auf, so. Und jetzt diese Fanfare, so die Akkorde sind wir ja durchgegangen hier, ne? Ich will das auch nicht wieder so lang machen, habe ich auch gesagt, ist mir scheißegal, wie lange das jetzt dauert. Ich will, dass du Spaß hast und dass du verstehst, was hier passiert im Guitar Wonderland, darum geht's. So, ich gehe das jetzt Takt für Takt mal ganz kurz durch, ich will dich wirklich nicht nerven. Da geht's los, so. Und wir bleiben mal einfach hier unten, da habe ich es ja gezeigt, ne? Ringfinger, 7. Bund, Ton B, ich blende es ja ein, das siehst du ja, wo du da bist. Ne? Fängt an mit B, B, A, B, Ringfinger, Zeigefinger, 7. Bund, 5. Bund, B, A, B, jetzt kommt das E von der B-Seite, 5. Bund. So, wenn du ein Problem hast mit diesem Seitenwechsel und die Seite immer mal wieder verfehlst, dann denk doch daran, dass wenn du dieses E hier spielst von der B-Seite, dass du das, wenn du deine Gitarre mal nach dem Gehör gestimmt hast, dass du das auch geschenkt kriegst von der offenen E-Seite. Also kannst du das auch machen. Geht mit Tacheles-Sur, geht gut, ne? Sonst hast du 7, 5, 7, 5. So, das ist das erste. So, jetzt kommt C. C, B, C. Hier, C, B, C, B, A. Okay? Also E-Moll. Ich will das nicht so lang machen. So, jetzt kommt A-Moll. Entweder dünne E-Seite oder greifst du hier 5. Bund B-Seite E. Ne? C, D, C, E. Okay, A-Moll. So, jetzt kommt der kleine Assi hier in diesem Club. A, G, A, G, A, G, A, G, A, G, A. So, die liegen jetzt hier auf 2 unterschiedlichen Seiten. Da kannst du ein sogenanntes Inside-Picking. Ne? Steckst das A von der E-Seite von oben an, ne? Und innerhalb der Seiten anschlagen, mit Wechselschlag. Kannst auch mit Abschlägen spielen, aber es ist doch relativ fix nachher. Ne? Das ist Inside-Picking, innerhalb der Seiten. Es gibt Outside-Picking, außerhalb der Seiten anschlagen, Inside-Picking, Outside-Picking, okay? Also hier A, G, A, G, Fis, A, G ist A-Moll. Also so, jetzt kommt D. B7. Ne? Also B7.
Okay, nochmal alles zusammen. Also 1. Achso, es fängt übrigens auf der 2 und an. Also 1, 2 und 3, 4. So, hier auch wieder vergessen. Fuß. So, ich habe Zählzeiten. Pass auf, ich gucke das, ich wedel doch mal rum damit. So, hier steht einmal die Tacheles-Sur. Du brauchst ja nur 2 Seiten, deswegen habe ich nur 2 Seiten gemacht, also keine Tab. Hier stehen die Töne. Töne suchst du dir auf dem Griffbrett. Bitte such dir die Töne auf dem Griffbrett, du lernst sie beim Spielen. Unter der Tacheles-Sur, welche jetzt hier nur 2 Seiten hat, habe ich die Zählzeiten drunter geschrieben. Ne? Da war nicht so viel Platz. Da war jetzt auch nicht für so ein komplettes Raster viel Platz. Also 1 und 3, 4 und 3 und 4 und 3, 4 und 3 und 4 und 1 und 3, 4, 1 und 3 und 4 und 3, 4 und 3 und 4 und 1 und 3, 4 und 1 und 2 und 3, 4, 1 und 4 und 1 oder 4 und 1 habe ich glaube ich hier geschrieben, 4 und. Du kannst, wie gesagt, der Keyboarder schleift das so ein bisschen, das ist so ein Teil von der Vierteltrieb. Okay, pass auf, also hier. Jetzt geht's nochmal von vorne los. Achtung. So, es gibt so einen kleinen Lauf nach oben. Badadam. Dann fängst du bei Fis an. Fis, G, A. Ja, G, A, B. Und dann geht's runter. Zum Grundton E, hier im 5. Bund B-Seite. Und jetzt kommt nochmal die dramatische Stelle. C, B. Über B7. Okay, nimm sonst einfach mal die Akkorde. Ne, mach dir nicht so einen Stress hier. Ne, du kannst auch hier Lippentrompete machen. Ist ja eine Fanfare. Ja. So, und dann kommt diese eine Stelle. Okay, so, was habe ich denn hier? Ich habe ein bisschen was auf dem Looper vorbereitet. Und ich guck mal, das habe ich jetzt, glaube ich, ohne Kapo gemacht. Ich weiß gar nicht mehr so genau. Das habe ich mit der E-Gitarre gemacht. Mach das auch mal. Also mich nerven, habe ich ja, glaube ich, auch schon mal gesagt, diese Schlagzeugsounds wie Sau. Okay, machen wir mal. Kannst auch hier spielen. Stimmt nicht ganz. Okay, gut. So, tob dich da aus, probier das überall mal aus. Mit der E-Gitarre geht es natürlich leichter, aber um diesen Aspekt Lagerfeuergitarre irgendwie nochmal ein bisschen deutlicher zu machen, habe ich mir jetzt diese Kackkruste hier genommen aus dem allerersten X-File. So, genau, das wäre jetzt das Intro. So, jetzt habe ich ja von Stargästen gesprochen und wir wollen jetzt natürlich den kompletten Song angucken. Ich blende es ja hier ein, ne, das hat ja neulich ganz gut funktioniert. Wo habe ich es denn gemacht? Hier bei Happy Xmas von John Lennon. So, den Song habe ich mehr oder weniger im Kopf. Ich habe ihn damals gespielt, ohne natürlich mit der E-Gitarre, aber jetzt brauchen wir einen Capodaster. So, weil der Song ist im Original in Fis-Moll A-Dur, hat 3 Kreuze und für einen Sänger ist das ziemlich heavy. Ich habe, als damals Europe wieder loszogen, Anfang der 2000er war das, da habe ich die gesehen in der Hamburger Fabrik und
Ich glaube, Final Countdown war ganz tief runter. Ich glaube, auf C haben die das gemacht. Ne, weil der Joey Tempest musste erstmal wieder reinkommen. Ich glaube, mittlerweile sind sie wieder bei F. Und ich habe mal im Internet geguckt, jetzt vor dem Video, wo ich mir gedacht habe, guck mal, ob die das mal unplugged gemacht haben. Haben die tatsächlich so ein Schwarz-Weiß-Video? ich glaube, die haben beide am Vorabend einen gehabt. Ne? Hier Joey Tempest, das ist der Sänger, der sitzt da mit einer Sonnenbrille. Und John Norum, das ist der Gitarrist, ein großartiger, sind auch super, super geile Typen einfach. Ne? Sitzt da und spielt den Kram. Dann auch dieses, was ich soeben gemacht habe, hier mit der... Ne, hat er auch gemacht. So, wollen wir mal gucken hier. Und zwar, ja, jetzt geht's los. Wie geil ist das denn bitte? So, ne? Es geht ja los mit. Ne, steht 4 Takte lang. Hier kannst du ja sehen, ich blende es hier ein. Ne? Nur mal, damit du weißt, wo es steht hier. Ne? Also Intro mal 4. Ich habe die Teile bezeichnet mit A und B. Ne? 4 mal A. Ne? So 4 mal A, dann einmal B. So, dann kommt Intro 2 mit Band. Rum, da da dum, da da dum, da da dum. Genau, hier unten steht noch ein Strumming. Das ist geil. Ist relativ schnell. Also jetzt nicht so schnell wie irgendwelche anderen Nummern. Hier. Ich weiß nicht, ob das fürs Lagerfeuer jetzt so arschgeil ist. Du kannst aber auch das berühmte Strumming Nummer 1 nehmen. Und bei halbtaktigen Akkordwechseln, guck mal, kannst du so machen. Achso, mit diesem berühmten hier, kennst du? Nochmal. Ah, reicht, ne? Okay, Lagerfeuer. Mit dem Scratch, mit dem perkussiven Anschlag auf der 2 und der 4. 1, 2 und 4 und 1. Du kannst das so machen. Ne, ist lauter. Hol mal die Kühltasche. Ne, guck mal. So, wenn du halbtaktig wechselst, empfehle ich hier, weil du halbtaktig, weißt du, was halbtaktig heißt? Wenn du genau auf der 3 den nächsten Akkord spielst. Aber wenn du das Strumming hier spielst, ist mir aufgefallen, 1, 2 und nichts. Auf der 3 ist nichts. So, das heißt, dann nimmst du dann Bonanza, den typischen Galopp. Also wir haben ja 6 Rhythmusfragmente, ich will nicht mehr mit Patreon kommen, aber habe ich so ein Rhythmusset gemacht. 6 Rhythmusfragmente und du kannst alles spielen, was du willst. Nur 6, jede Stilistik. Ne? Und Bonanza ist das. Ne, hört sich an wie ein galoppierendes Pferd, deswegen nennt man den auch den Galopprhythmus. Ne? Also Bonanza war so eine Fernsehserie aus den 70ern. Bonanza. Lorne Green. Gibt es auch, wo er selber singt. Okay, so. Also, wenn du Bonanza nimmst, hier 1, 2 und 3, 4. Und, ne? Also jeder, muss man darauf achten, jeder mit einer Akustikgitarre, wenn er halbtaktige Wechsel macht, spielt Bonanza. Ne? Also quasi hier. Ne? Wo haben wir das denn hier? Ich will das nicht so lange. Also da kannst du genau die 3 treffen. 1, 2 und 3, 4 und 1 und da wieder D. Halbtaktig. So, und jetzt kommt's. Ich habe mir nämlich, seit es KI gibt und diesen ganzen Krempel, das geht so schnell, ne? Da gibt es so geile Sachen. So, das gibt aber ganz, ganz viele, auch seitdem es KI gibt und diese ganzen Apps, wo man einfach Instrumente rausziehen kann. Wie sehr hätte ich mir das früher gewünscht, ne? Für Bands irgendwelche Stücke einproben, musstest du immer über diese Gitarre spielen. Und das kennst du bestimmt auch, wenn du bei YouTube und so unterwegs bist. Das gibt Backing-Tracks with Vocals, also mit der kompletten Band, aber ohne Gitarre. Und da kannst du einfach die Gitarre drüber spielen. Ne? Kannst du machen, was du willst. Wie geil ist das? Das ist scheiße. Und das habe ich jetzt hier gemacht. Und zwar aber nicht mit der Band, sondern ich habe mir nur die Stimme besorgt von Joey Tempest. Also ich habe ihn angerufen und der natürlich nicht. Ne? Guck mal hier, so machen wir das mal. Okay, und wir gehen jetzt einfach mal den Song durch. Ne? Also wir fangen dann an bei dem Break. Das sind dann hier 4 Takte. Ich zeige mal, wo es steht. Da musst du nicht suchen. Ne? Break, 4 Takte E-Moll. Da muss ich hier nicht 4 Takte hinschreiben. 4. Dann kommt dieses Ding da, dieser Balken mit den beiden Endstrichen da und dann E-Moll. 4 Takte E-Moll. Und Joey Tempest fängt an auf
3, 4, 1. Auf der 3 im zweiten Takt. Dann singt er dann diese bedeutsamen Töne. Das ist geil. Ich mach das mal an. Das ist eiskalt auch der Geschichte. Also eine Stimme aus dem Jenseits. Guck mal hier. Er lebt ja noch. E-Moll. A-Moll. E-Moll. E-Moll. Achtung. E-Moll. G. C. D. Ach, jetzt wieder runter. G. E. E-Moll. G. C. B-Moll. Achtung. Geil, oder? Ne? Isolated Track. Ne? Okay. Ich meine, ich weiß gar nicht, ob ich das erklären muss. Ne? Wenn du ein bisschen Gitarre spielst. E-Moll und dann A-Moll und dann kommt wieder E-Moll. Kennst du Voltenklammern? Voltenklammern, kennst du sowas? Guck mal hier, das sind Klammern. Ne, beim ersten Mal, ich zeig's mal, dann lernst du gleich mal, wie man so Wiederholungszeichen lesen kann. Guck mal, das ist eine Wiederholung. Ne? Erste Klammer spielst du bis hier. Ne? Also E-Moll, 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 3 Takte E-Moll und dann A-Moll. Dann beim zweiten Mal gehst du zurück, spielst bis zur ersten Klammer, überspringst die aber und spielst dann E-Moll, D mit dem Fis in Bass G. Und dann kommt die Bridge. So. Ich lasse Julie nochmal singen. Guck mal, dann gehen wir die Bridge mal durch. Okay? Ist mir scheißegal, wie lange das Video dauert. Ich will das hier jetzt auch nicht so hetzen hier immer. Ne? Guck mal, das sind die Akkorde. C, D, G, D mit dem Fass im Bass. Dreitägiger Schmiersuff. Beginnt heute. Genau. Na, ich habe aber nichts getrunken. D mit dem Fis im Bass, E-Moll, D. So, jetzt kommt ein B-Moll. Sorry, habe ich vergessen. Das ist, glaube ich, der einzige Assi hier. Kennst du B-Moll? Ja. Kannst du Barré-Akkorde? Ist jetzt auch, bricht man sich jetzt auch nicht wirklich einen ab, B-Moll, wenn du das noch nicht kannst. Ne? Lass es einfach, warte, bis sie vor der Tür stehen, mit einem Kuchen und einer Kanne Kaffee am Sonntagnachmittag. Ne? Guck mal hier kannst du nämlich Folgendes machen, habe ich ja schon mal gesagt hier, aber du musst ja auch nicht alle meine Videos gucken. Hier ist ein D-Dur. Ne? Achtung. Okay, D-Dur und B-Moll sind parallel zueinander. Ne? Erkläre ich jetzt nicht weiter, aber wenn du die beiden Finger nimmst, dann kannst du eine Parallele herstellen. Guck mal, D, die beiden Finger 2 Seiten höher. Ne, guck mal hier. Dann hast du ein B-Moll 7. Für den Song kann man das machen. Ne? Für klassische Lieder nein. Ansonsten ist ein B-Moll Barré, das ist ein A-Typ, weil von einem A-Moll abgeleitet. Ne? Hier ist ein B-Moll, zweiter Bund. Ne? Genau, kein Ding. So, ich mach nochmal den Joey an hier. E-Moll, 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 A-Moll, E-Moll, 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 D, C, D, Achtung, G, D mit dem Christmas, D-Moll, D, C, D-Moll. Die ist geil. Hier 1 und 2, 3 und 4 und It's a final countdown. Dann kommt wieder die Fanfare. So, ich gehe jetzt einfach mal die Strophe, die Bridge und den Refrain mal pro forma durch. Wir machen das mal zusammen hier. Fängt an mit E-Moll. E-Moll. Da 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 A-Moll. Da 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 E-Moll. Da D G Bridge. C D. Achtung. G D mit dem Fis im Bass. E-Moll. D C Endgegner. B-Moll. Hier wie gesagt kannst du den nehmen. Der geht auch. Und dann der Break hier. It's a final countdown, da-la-down, C, da-la-da-down, A-Moll, da-la-down, D, ohne B7, da-da-da-da, E-Moll, da-la-down, C, da-la-da-down, A-Moll, da-la-down, down, da-la-da-da-da-down. Und
Und da ist dieser Aufgang nicht mehr drin. Da, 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 der fehlt da. Da geht es in die zweite Strophe direkt. La, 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 la. So, und jetzt spielen wir die zweite Strophe, die zweite Bridge, den zweiten Refrain bis zum Solo und dann holen wir uns John Norum fürs Solo. Und das zeige ich dir dann auch noch. Das Solo hat neulich Horst Keller gemacht bei VIP Guitars mit einem 4-Stunden-Livestream, glaube ich. Okay, los geht's. E-Moll. Achtung. A-Moll. E-Moll. E-Moll. E-Moll, E, G, C, G, E mit ein bisschen was, E-Moll, E, C, E-Moll und wieder Break. E-Moll, A-Moll, E-Moll, D, G, C, B, badam, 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 bam, bam, badam. So, und jetzt habe ich mir John Norum eingeladen und wir wollen mal gucken, es gibt nämlich auch einen isolierten Solo-Track von der Nummer und da gucken wir mal, was das ist hier. 4, 2, 2, 3, 4, los! G, C, F, 2, 3, 4, D-Moll, da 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 da. G, C, F, D-Moll, da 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 da, G-Dur und dann A-Moll. Achtung! G7. Ne? Großartig. Ja, so, das ist das Solo. Ne? Das kannst du ja nachher rausschmeißen, wenn du selber dazu singst. Ne? Das ist aber echt geil hier. So, und jetzt kommt der Rest des Songs und zwar da steigt Joey Tempest, der Sänger von Europe, wieder ein, nachdem dieses da steigt er hinten wieder ein, hör mal. Ich glaube, das reicht jetzt. Großartig. Mach das mal. Zieh dir mal irgendwie diese Spuren, da diese isolierten Tracks auf deinen Looper und spiel mal dazu. Das ist gar nicht so leicht, wenn du kein Schlagzeug hast. Ich habe hier mal geguckt, also die Nummer wurde 1985, das reicht jetzt, ich muss mal mit dir reden noch, 1985, geiler Pulli, oder? 1985 aufgenommen und ich weiß gar nicht, ob man da schon einen SMPTE-Code generieren konnte. Also die Nummer, ich habe mal geguckt hier,
118 BPM bis 126 BPM. Ich habe da irgendwie ausprobiert, ich habe mal einen Klick dazu laufen lassen, das läuft irgendwann auseinander. Also die haben die Nummer, glaube ich, nicht, wie es heute üblich ist, synchronisiert, dass die Nummer die ganze Zeit im Ohr läuft. Und ja, gut, das Video hier, ich weiß es. Also ne, der Content hier ist wahrscheinlich gar nicht so fett. Vielleicht hast du mehr von diesem ersten Part hier zum Daddeln. Aber ganz ehrlich, ich habe bisher noch niemanden gehabt, der sich Final Countdown für eine Lagerfeuer-Gitarre gewünscht hat. Und weil es ja in ein paar Tagen so richtig knallen soll hier mit Silvester, habe ich mir gedacht, haust du das mal da rein und nicht wieder Winter Wonderland, hätte ich auch erst überdicht. Ich habe so viele Weihnachtslieder, auch so Popsongs oder Jazznummern von Frank Sinatra. Ne? Ja, Leute. Ah, Mann, ich bin richtig traurig. Scheiße, die Kerze ist aus. Hier, die D-Day-Kerze da hinten ist irgendwann ausgegangen, habe ich gar nicht mitgekriegt. Ja, pass auf, Leute. Also du. Ich wollte ja... wir sind ja beim Du, oder? So, also pass mal auf. Ich habe mir ein paar Gedanken gemacht. Mein Kollege, der kommt ja bald wieder, der Verrückte mit dem Anzug. Oh, Pinky-Mission. Ja, mal gespannt, was das ist. Ich habe schon so eine Vorahnung. Ich habe so viele Ideen. Ne? Ja, scheißegal, wie lange das Video jetzt hier dauert, ist mir echt Wurst. Dieser Kalender hier, ne? Diese 24 Videos, diese tagelange Arbeit an dem Ding. Du glaubst gar nicht, was für eine Kackarbeit das ist, so ein Video zu machen. Aber das ist mir gar nicht als Arbeit vorgekommen, sondern das war richtiger, geiler Spaß. Ich habe ja irgendwie im Vorfeld, ein paar Tage vorher, 24 Scans mal rausgesucht und das hat so einen Spaß gemacht. Ne? Und das ist eigentlich das, was ich ursprünglich mit der Gitaria 51 mal machen wollte. So, und ja, habe ich ja auch schon mal gesagt, diese brutalen Videoanalysen, wo ich dann vorne Theater spiele und da habe ich mir teilweise 1-2 Wochen vorher überlegt, was machst du denn da? Ach ja, der ist lustig, der Spruch und so. Da, ne? Das ist ja auch nicht so aus dem Ärmel geschüttelt. Und dann guckst du im Nachhinein, also wenn das Ding ein paar Wochen da irgendwie auf dem Server ist, guckst du die Analyse an. Ne? So, 100%, wenn das jetzt mal 100% sind, ne? Die Geschichte fängt an, bam, runter. Ne? 10%. So, und dann steigen die aufgrund der Kapitelmarkierung vielleicht irgendwo wieder hinten ein, aber das sind dann nicht mal mehr 30% gewesen. Ne? Und wenn ich mir die Videoanalysen, das kann ich jetzt ja auch schon sehen, hier von diesen Adventskalendertürchen angucke, dann liegen die alle über den bisherigen Videos, die 1000-mal mehr Arbeit gemacht haben in der Vorbereitung. Ne? Und ich bin ja in erster Linie, ich bin leidenschaftlicher, glaub mir, ich bin leidenschaftlicher Gitarrenlehrer. Ich liebe es, Sachen zu zeigen. Ich liebe es, wenn hier jemand anruft, mir eine E-Mail schreibt und sagt, ich möchte Gitarre lernen. Und da freue ich mich so tierisch drauf, weil das ist für mich das Abenteuer. Wenn hier jemand reinkommt, den ich nicht kenne, oder jemand, der hier schon länger ist, reinkommt und der kommt immer weiter und entwickelt sich und ich kann dem helfen und ich kann dem Sachen zeigen oder der Gender. Ne? Und ja, pass auf, also, ich werde auf jeden Fall so in der Art weitermachen. Ich will dich jetzt auch nicht zuquatschen, du hast wahrscheinlich noch jede Menge Weihnachtsvorbereitungen vor dir, du musst die Wunderkerzen am Baum noch anzünden und so. Aber ich komme auf jeden Fall in Kürze wieder. Ich weiß nicht, ob es noch dieses Jahr ist. Ne? Ich muss mal gucken, ich muss mich ein paar Tage ausruhen und auf jeden Fall ganz herzlich willkommen an die neuen Patreons auf Patreon, ja, die neuen Gitagians. Ich werde aus den bunt gewürfelten Videoposts werde ich mal Kollektionen machen jetzt und dann werde ich meine Kurse, die werde ich kleckerweise bei Patreon, also auch in einer systematischen Reihenfolge, dass du einen roten Faden hast. Darum geht es mir. Und diese Türchen hier, die musst du nicht alle durchgehen. Und da hatte ich auch schon ein paar Kommentare gelesen, hier die Glotze läuft da, ob diese Adventskalender-Türchen auch nach Weihnachten noch verfügbar sind. Also eins kann ich jetzt schon sagen, da kommt ein Banner drüber, wo Gitarrenspaß fürs ganze Jahr oder sowas draufsteht. Nur weil, wenn Leute jetzt im Juni oder sowas einen Adventskalender sehen, dann klicken die da nicht drauf. Und ich mache jetzt auch keinen Thumbnail für jedes neue Video. Die bleiben also online, bis YouTube da seine Steckdose irgendwie zumacht. Ja, gucken wir mal. Also, ganz, ganz herzlichen Dank für deine Treue, für deinen Support, für deine Kommentare. Und ja, auch wenn du jetzt vielleicht gar nicht mehr da bist, bitte hilf mir dabei, dass dieser Kanal wächst. Gib mir bitte einen Daumen nach oben.
Abonnier diesen Kanal bitte und drück auf die Glocke, dann bekommst du sofort Bescheid, sobald irgendetwas Neues hier online ist. Ne? Also ich habe mir ganz viele Gedanken gemacht und auch den Verrückten, der kommt auch wieder, da der jetzt gerade noch irgendwo, keine Ahnung, in einem Keller wahrscheinlich wieder sitzt oder irgendeinen Scheiß da macht. Ne? Hier, Pinky, ich habe so viele Pinky-Ideen. Ne? Pinky, weißt du eigentlich, Pinky, das ist so der Endgegner für viele. Ne? Und da habe ich mir so viele Sachen einfallen lassen für diesen kleinen Sack hier. Ne? Und das machen wir alles noch hier. Okay, also das soll es gewesen sein. Es ist viel zu lang, ich habe keine Ahnung, wie lange ich schneide es zusammen, irgendwie, ich mache es kurz, so kurz wie es geht. Ich wünsche dir wunderschöne Weihnachten, tolle Feiertage und falls wir uns nicht mehr sehen sollten vor Silvester, dann wünsche ich dir einen ganz tollen Rutsch hier, tolle Party, viel Ruhe, viel Frieden, viel Liebe und wir sehen uns auf jeden Fall wieder. Ne? Alles klar, bis dann erstmal. Tschüss.